Der weiße Hirsch Es gingen drei Jäger wohl auf die Pirsch, sie wollten erjagen den weißen Hirsch. Sie legten sich unter den Tannenbaum, da hatten die drei einen seltsamen Traum. Der Erste Mir hat geträumt, ich klopfte auf den Busch, da rauschte der Hirsch heraus, husch husch! Der Zweite Und als er sprang mit der Hunde geklaff, da brannte ich ihn auf das Fell, piff paff! Der Dritte Und als ich den Hirsch an der Erde sah, da schließe ich lustig ins Horn, trara! So lagen sie da und sprachen, die drei, da rannte der weiße Hirsch vorbei. Und ehe die drei Jäger ihn recht gesehen, so war er davon über Tiefen und Höhen. Husch husch! Husch husch! Piff paff! Trara! Trara! Schwungen! Mutter! Piff paff!